Eine Sache wollte ich noch sagen, ich mache erstmal bei den Livestreams auf Twitch generell Pause. I am, will say, I am make a complete break on Twitch, completely. Ich habe nämlich keine Lust mehr zu streamen auf Twitch. Ich möchte nämlich einfach nicht mehr auf Twitch streamen, ich kann das nicht mehr. I will not more make on Twitch stream, not more, sorry for that, is real, not fake, only on YouTube. Please, all guys following on Twitch, please come on and subscribe me on YouTube. An alle die Follower sind auf Twitch, bitte folgt mir alle auf YouTube. Thank you for watching, bye bye. Danke fürs Anschauen, auf Wiedersehen, bis nächstes Mal. Was ist denn das jetzt hier? Ja. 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 Ja.